Praise the Lord. Hallelujah. Shall we stand up for a while? Stehen wir auf. Let us close our eyes. Schließen wir unsere Augen. Let us close our eyes and let us prepare ourselves to receive the word in our hearts. Schließen wir unsere Augen und bereiten wir uns jetzt darauf vor, das Wort des Herrn zu empfangen. Because as we heard during the last few minutes from Father George, Denn so wie wir in den letzten Minuten von Pater George gehört haben, the word of God will come into the depths of our hearts and lives. das Wort Gottes wird in die Tiefen unseres Herzens kommen. And that word will start work Und dieses Wort wird beginnen, in uns zu arbeiten, in our personal lives and in our families and in our society. in unserem persönlichen Leben, in unseren Familien und in unserer Gesellschaft. Closing the eyes, Schließen wir die Augen. let us in a special way lift up our hands and hearts to the Lord. Heben wir auf eine spezielle Weise unsere Hände und unsere Herzen zum Herrn And let us repeat this prayer. und lasst uns gemeinsam das Gebet wiederholen. Lord Jesus, Herr Jesus, we praise you and thank you wir preisen dich und danken dir. Hallelujah. Halleluja, Hallelujah. Halleluja, Hallelujah. Halleluja. Lord and Savior, Herr und Retter, our Lord and Savior, unser Herr und Retter, teach us and guide us lehre und führe uns with your word which is living and active. mit deinem Wort, das lebendig und aktiv ist. Hallelujah. Halleluja, Hallelujah. Halleluja, Hallelujah. Halleluja, Hallelujah. Halleluja. Let us ask the help of Mother Mary during this whole day. Erbitten wir die Hilfe der Gottesmutter Maria für diesen heutigen Tag. Mother Mary is the mother of the word. Die Mutter Gottes ist die Mutter des Wortes. She is the one who took the word into her body and soul and gave it to the world. Sie ist die eine, die das Wort in ihren Körper und in ihre Seele eingeschlossen hat und der Welt gegeben hat. So let us ask her intercession specially. Bitten wir um ihre besondere Fürsprache. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Kindly be seated. Nehmt Platz. Praise the Lord. Preiset den Herrn. Are you happy? Seid ihr froh? Ja, If you are happy, you will go back today with double happy. Wenn ihr schon glücklich seid, dann werdet ihr heute nach Hause zurückkehren mit einem noch glücklicheren Herzen. If you are not happy and joyful, Wenn ihr you nicht, will go back with a heart filled with joy today. wenn ihr nicht glücklich und froh seid, dann werdet ihr zurückkehren mit einem frohen Herzen. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. My dear friends, Meine lieben Freunde, as we know, tomorrow a new retreat center is going to be opened here. wie wir wissen, wird morgen hier das neue Exerzitiumzentrum eröffnet, Officially by the Cardinal. und zwar ganz offiziell vom Herrn Kardinal. And as a preparation for that, we listen to the Word of God
and pray for this country and for many millions all Und around. als eine Vorbereitung für dieses morgige Ereignis werden wir heute hier gemeinsam beten, das Wort Gottes anhören und für alle Menschen in Europa beten. That all comes under the great plan of God, that such a retreat center where the word of God is freely and powerfully given to the people is needed. Es entspringt dem großen Plan Gottes, dass so ein Exerzitium-Zentrum entsteht, wo das Wort Gottes mit Macht und kraftvoll verkündet wird den Leuten. And of course, many people were instruments for making it as a realization. I mean, as a realization. So let us thanking the Lord for all the people who were involved in making this as a reality. Let us begin this session. Und viele Leute waren auch ein Werkzeug des Herrn, um diesen Plan zu verwirklichen, und so beten wir auch für die Leute hier. Thanking the Lord for His wonderful plan. Danken wir dem Herrn für seinen wunderbaren Plan. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. My dear friends, during these few minutes we will be reflecting on Jesus, who is the Lord and Savior. Meine lieben Freunde, wir werden jetzt darüber nachdenken, über unseren Herrn Jesus, der unser Retter und Erlöser ist. And we know that Jesus came into this world and Jesus was sent by the Father in order to save the world. Wir wissen, dass Jesus in die Welt gekommen ist und vom Vater gesendet wurde, um die Welt zu retten. That we read in John chapter 3 verse 16. Das lesen wir im Johannesevangelium Kapitel 3, You may Vers have heard it 16. before. It's a very famous word. Ihr habt es vielleicht schon zuvor gehört, denn es ist ein sehr bekanntes Wort. For God so loved the world that He gave His only Son, so that everyone who believes in Him may not perish but may have eternal life. Denn Gott hat die Welt so sehr geliebt, dass er seinen einzigen Sohn hingab, damit jeder, der an ihn glaubt, nicht zugrunde geht, sondern das ewige Leben hat. So the Heavenly Father, the merciful Father, sent His only begotten Son. Also der himmlische, barmherzige Vater hat seinen einzigen geliebten Sohn geschickt. For what? Wofür? In order that no one may be perished, all those who believe in Him may have eternal life. Damit jeder, der an ihn glaubt, nicht zugrunde geht, sondern das ewige Leben hat. So the Father has sent His only begotten Son in order that we may believe in Him and be saved. Also der Vater hat seinen einzigen Sohn geliebt, damit wir an ihn glauben und leben. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. So all those who believe in Jesus, that is the promise that they will have eternal life. Also es ist auch dieses Versprechen, dass alle, die an Jesus glauben, das ewige Leben haben werden. Hallelujah. Halleluja. So my dear friends, this is one of the major and very important thing for salvation, receiving the experience of salvation. Und meine lieben Freunde, das ist eines der wichtigsten Dinge, um sozusagen die Erfahrung der Erlösung zu machen. God has given all things to Christ, and by giving Christ to us, the Lord, the Heavenly Father is giving everything to us. Denn Gott hat Jesus Christus alles übergeben, und dadurch, dass er uns Jesus Christus geschenkt hat, hat er auch uns alles übergeben. Wonderful thing. Es ist eine wunderbare Sache. Everything has been given to Jesus by the Father. Alles wurde vom Vater Jesus Christus übergeben. And that was recorded by Saint John in his first chapter of the Gospel. Und das sagt Johannes auch im ersten Kapitel seines Evangeliums. Everything was created through Him, and without Him nothing was made in this world. Alles wurde durch ihn geschaffen, und ohne ihn wurde nichts, was geschaffen wurde. And He was with the Father. Und er war mit dem Vater. So this Father gave everything to Jesus. Und dieser Vater hat alles Jesus übergeben. The mankind who had gone away and fallen down through sin, they will be saved through receiving Jesus Christ. Die Menschheit, die von Gott weggegangen ist und gefallen ist, sie wird wieder gerettet durch Jesus Christus. Hallelujah. Halleluja. So some of our friends from Berlin is here.
Also einige unserer Freunde aus Berlin sind hier. 1 or 2 weeks ago in Berlin, Vor 1 oder 2 Wochen in Berlin, there was a night vigil da war eine Nachtvigil and more than 350, 60 people were there. und es kamen über 350 Leute. And I was talking to them and just asking them to lift up their hands to say one testimony. Und ich sprach zu diesen Leuten und ich sagte ihnen, sie mögen die Hände heben, um ein Zeugnis zu geben. I asked them, when you received Jesus into your life from this place, from that place, from St. Clemens in Berlin, Und ich fragte sie, als ihr Jesus empfangen habt in eurem Herzen hier an diesem Ort, if you had experienced the most amount of joy and happiness, peace inside of you, wenn ihr jetzt diese Erfahrung von Friede, Freude und Frieden in euch gemacht habt, I asked to lift up their hands. dann bitte hebt eure Hand. And there were nearly some 70, 80 people lifted their hands. Und es waren ungefähr 70 oder 80 Leute, die damals ihre Hand gehoben haben. The joy, peace, happiness, everything will be filled within your heart once you receive Jesus in your life. Denn Friede, Freude und Glück, diese Dinge werden in eure Herzen ausgegossen, wenn ihr Jesus in euer Leben einlasst. And that is why the Heavenly Father gave Jesus to whom He had given everything. Und das ist auch der Grund, warum er uns Jesus gegeben hat, dem er alles übergeben hat. So that all those who receive Jesus will have everything that was given to Jesus. Denn so wird es sein, dass alle, die Jesus empfangen haben, mit Jesus auch alles übergeben bekommen. Hallelujah. Halleluja. Say loudly, hallelujah. Sagt lauter, Halleluja. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. So my dear friends, there is no need to go all around the world in search of joy and happiness and peace. Meine lieben Leute, es gibt keinen Grund, um die ganze Welt herumzuziehen, um Friede, Freude und Glück zu suchen. There is no need to go all around the world or in search of anything to get peace in your family or relationships. Es gibt keinen Grund, die ganze Welt zu durchstreifen, um Frieden in euren Familien zu bekommen. There is no need to go all around to receive blessings in your job or profession or in your business. Und ihr müsst auch nicht herumziehen, um für eure Arbeit oder für euer Geschäft einen Segen zu bekommen. Go to Jesus. Geht allein zu Jesus. Receive Him Empfangt Jesus in your heart. in euren Herzen. And everything given to the Lord, or given to Jesus by the Father, will be given to you. Und all das, was Jesus Christus durch den Vater übergeben wurde, das wird euch übergeben. Hallelujah. Halleluja. So in Him, joy, peace, healings, blessings, deliverance, everything is there. Denn in ihm gibt es Friede, Freude, Glück, Heilung und Befreiung. Alles ist in ihm. Psalm number 2, verse 8. Im Psalm 2, Vers 8. David is praying. Psalm number 2, verse Psalm 8. 2, Vers 8, da heißt es: Ask of me, and I will give you the nations for your inheritance and the uttermost parts of the earth for your possession. Fordere von mir, und ich gebe dir die Völker zum Erbe, die Enden der Erde zum Eigentum. So, ask of me, and I will give you the nations of your inheritance and the uttermost parts of the earth for your possession. Fordere von mir, und ich gebe dir die Völker zum Erbe, die Enden der Erde zum Eigentum. John chapter 3, verse 35. In Johannes Kapitel 3, Vers 25, Jesus is telling, the Father loves the Son and has given all things into His hands. Johannes, John 3, 35. 35. 3, 35. Gospel of St. John, chapter 3. No? Yeah, 3:35. John 3,
35. Der Vater liebt den Sohn und hat alles in seine Hand gegeben. So Father loves the Son Also der Vater liebt den Sohn and has given all things into the hands of his Son. und hat alles in die Hände seines Sohnes gegeben. Here, all things means Und alle Dinge bedeutet everything. alles. So whatever lost in your life will be given back through receiving Jesus into our lives. Also woran auch immer es euch mangelt, was ihr verloren habt in eurem Leben, das wird euch durch Jesus Christus zurückgegeben. If you have lost your holiness, Wenn ihr eure Heiligkeit verloren habt, if you have lost love from your heart, wenn ihr die Liebe eures Herzens verloren habt, if you have lost peace in your soul, wenn ihr den Frieden eurer Seele verloren habt, my dear brothers and sisters, when you receive Jesus in your heart and life, He will give them back into your life. meine lieben Brüder und Schwestern, wenn ihr diese Dinge verloren habt, dann wird Jesus diese Dinge euch zurückerstatten. Hallelujah. Halleluja. I remember one lady from Colombia. Ich kann mich an eine Dame von Kolumbien erinnern. She came and told her husband left her 5 years ago. Sie kam und erzählte mir, dass ihr Ehemann sie 5 Jahre zuvor verlassen hatte. And husband made her to go to the street even. Und der Ehemann brachte sie sogar auf die Straße, also so weit, dass sie auf die Straße musste. And she was in tears and in sorrow. Und sie war in Tränen aufgelöst und in großem Leid. And after that she found some job by herself and she started to live by herself. Und sie hat dann aber einen Beruf gefunden und sie begann eben sozusagen ein neues Leben aufzubauen. She has 2 sisters and 1 brother. Sie hatte 2 Schwestern und einen Bruder. One sister has some depression and mental illness. Eine Schwester war depressiv und psychisch krank. And in between these 5 years, lot of negative and very, very sad things were taking place in her life. Und während dieser 5 Jahre passierten viele negative und schlechte Dinge in ihrem Leben. When she came to me for prayer and counseling, she was telling, Father, I do not know. After my husband left me, all these things started to take place in my life. Und als die Frau zum Beratungsgespräch zu mir kam, da sagte ich, weiß nicht, seit mein Ehemann mich verlassen hat, passieren all diese schlechten Dinge in meinem Leben. And I doubt whether my husband has done some witchcraft or something against me. Und ich weiß nicht, ob mein Mann nicht vielleicht irgendeine Hexerei oder Zauberei gegen mich begangen hat. See, in such a situation, one person is compelled within to think of or centering his life or mind on evil powers or witchcraft, something, etc. Und in so einer Situation, wenn so viele Dinge negative hereinbrechen, dann denkt man gleich daran, dass eben Hexerei oder Zauberei stattgefunden hat. She told within these 5 years, her sister, who was mentally ill and depressed, she died all of a sudden. She found dead in the toilet. Und sie sagte auch, ihre psychisch kranke Schwester ist innerhalb dieser 5 Jahre eben dann gestorben. Sie hat sie tot auf der Toilette gefunden. After 2 years after that, the next sister, another sister of hers, she also died in accident. 2 Jahre später ist dann die zweite Schwester von ihr aufgrund eines Unfalles gestorben. And 1 year ago, the only brother who was looking after her old mother, he also died of cancer. Und dann verging noch ein weiteres Jahr und dann starb auch der Bruder, der sozusagen die alte Mutter betreute, an Krebs. There is no peace. Und es gab keinen Frieden. I pray, but I am not able to smile or experience even little bit happiness within. Ich bete, aber es gibt keinen Frieden in mir und ich bin auch nicht mehr fähig zu lachen oder zu lächeln. She has a heavy burden on her shoulder for 5 years. Und diese Frau hatte eine so schwere Last auf ihren Schultern die letzten 5 Jahre. As she was talking to me and I was just sharing some
consoling words from the Bible to her, Als sie so zu mir sprach und ich ihr einige tröstende Worte aus der Heiligen Schrift mitgab, I told her, truly what has happened in her life, surely it makes pain and sorrow, sadness. sagte ich wirklich, also das, was dir in deinem Leben zugestoßen ist, das verursacht natürlich Traurigkeit und Leid. But the solution is only in one thing. Aber die Lösung ist nur eines. Turn to Jesus and offer all these things into the hands of the Lord, in whose hands the solution. Wende dich zu Jesus und übergib ihm, opfere ihm all diese Dinge auf. Das ist die Lösung. She asked me, how can I do that? Und sie fragte mich, wie sie das tun könne. I told her, take little time, a couple of time, in order to surrender all these things into the hands of the Lord. Each experiences, negative and hurtful experiences, into the hands of Und the ich Lord. sagte ihr, nimm dir wirklich Zeit dafür und all diese schmerzhaften Ereignisse, durch die du gegangen bist, nimm sie und opfere sie einzeln dem Herrn Jesus auf And give it into His hands. und übergebe es in seine Hände. So you give what all things negative or whatever may be in your hands into the hands of the Lord, and the Lord will give into your life what all things which are there in His hands. Also du übergibst alles, was in deinem Leben und in deinen Händen ist, all diese negativen Dinge, die du erlebt hast, und Jesus wird im Gegenzug dafür dir alles geben, was in seinen Händen ist. My dear friends, she spent some hours before the Eucharistic Lord. Und meine lieben Freunde, sie verbrachte dann einige Zeit vor dem eucharistischen Herrn. She spent some 25-30 minutes each, to offer every negative experiences, especially those things which are there in her brain, making her peaceless and unhappy. Also sie nahm sich Zeit, einige Minuten, und saß vor dem eucharistischen Herrn und übergab ihm all diese schmerzhaften Ereignisse, die sie noch in Erinnerung hatte. Some 2.5-3 hours it took it to offer it into the hands of the Lord. After that she was telling that Und es dauerte circa 2 bis 3 Stunden, bis sie sozusagen alles in die Hände Jesu gelegt hatte. and she was telling, now I feel very free. There is no pain on the shoulders now. Und danach sagte sie, dass sie sich plötzlich sehr frei fühlt und dass sie auch keine Schmerzen mehr auf ihren Schultern habe. I feel a great joy and peace inside. Sie spürte eine große Freude und einen Frieden in sich. And I think that the Lord will take care of me. Und sie war überzeugt davon, dass der Herr für sie sorgen wird. Hallelujah. Halleluja, Hallelujah. Halleluja, Hallelujah. Halleluja. Thank you, Jesus. Danke, Jesus. Praise you, Jesus. Preise dir, Jesus. So, my dear friends, the Heavenly Father has given everything into the hands of the Son, and the Son is ready to distribute it to everybody who receives Him. Also der himmlische Vater hat alles in die Hände seines geliebten Sohnes Jesus übergeben und Jesus ist bereit, all diese guten Dinge an uns weiterzugeben. John chapter 6, verse 37. In Johannes Kapitel 6, Vers 27, Jesus is telling, all that the Father gives me shall come to me, and him that comes to me I will never drive him away. 6:37. 37. Alles, was der Vater mir gibt, wird zu mir kommen, und wer zu mir kommt, den werde ich nicht abweisen. Hallelujah. Halleluja. So should come to Jesus. Also kommt zu Jesus. If you come to Jesus, he will never drive you away. Und wenn Jesus kommt, dann wird wenn ihr zu Jesus kommt, wird er euch nicht fortschicken. So 3 things are there. Also 3 Dinge. First thing, God has given all things to Christ. Also das erste ist, Gott hat alle Dinge Jesus Christus übergeben. Second thing, all that God has given him shall come to him. Das zweite, alles, was er Jesus Christus übergeben hat, soll auch zu ihm kommen. All should come to Jesus. Alle sollen zu Jesus kommen. That is the plan of God. Das ist der Plan Gottes. The Heavenly Father wants all His children to come to Jesus. Der himmlische Vater möchte, dass alle seine Kinder zu Jesus kommen. He don't want even one to be
to be gone or destroyed. Er möchte, dass nicht ein einziger zerstört wird oder verloren geht. Third thing, Das Dritte. him that comes, he will never drive away. Und diejenigen, die zu ihm kommen, die wird Jesus nicht abweisen. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. 1 Timothy chapter 2 verse 4. 1 Timothy In 1 Timotheus Kapitel 2, 2 verse 4. Vers 4. Heißt es, er will, dass alle Menschen gerettet werden und zur Erkenntnis der Wahrheit gelangen. Yeah. It is the will of God that all should be saved. Es ist der Wille Gottes, dass alle gerettet werden. And that is why, Zacchaeus, a man called Zacchaeus, whom we find in the Gospel according to St. Luke, chapter 19. Und das ist auch, warum wir kennen ja den Zachäus in Lukas Evangelium. He had money, but no peace. Er hatte Geld, aber er hatte keinen Frieden. He had a business, but no peace in the family. Er hatte ein Geschäft, aber er hatte keinen Frieden in der Familie. Materially, he had everything, but interiorly and spiritually, he had nothing. Also materiell hatte er alles, aber geistlich besaß er nichts. And such a Zacchaeus, such a man, he is going to see Jesus. Und dieser Zachäus ging eben Jesus zu sehen. And the one who went to see Jesus, Jesus is going with him into his family, into his house. Und er, der eigentlich ging, Jesus zu treffen, er hat dann sozusagen Jesus mitgenommen in seine Familie. Jesus ging mit ihm. And we know that in chapter 19, verse 10 we read, Und Jesus is telling Zacchaeus, when he was in his house, you and your household is saved. Und wir lesen in Lukas Kapitel 19, Vers 10. Heute ist diesem Haus das Heil geschenkt worden. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. Today the salvation has come to you and your house and household. Heute ist diesem Haus das Heil geschenkt worden und zu allen in diesem Haus. Because he received Jesus in his heart, in his life and in his family. Und das war deshalb, weil Zachäus Jesus in sein Herz, in sein Leben und in seine Familie He hineingenommen repented hat. on his sins. Er hat seine Sünden bereut. He abandoned the sinful life. Er schloss das sündige Leben ab. He decided to repair his life. Und er wollte ein neues Leben beginnen. He decided to do satisfaction for the sins. Und er entschied sich sozusagen auch Buße zu tun für die Sünden, die er begangen hat. And automatically, definitely I believe that Zacchaeus may have followed Jesus from that moment onwards. Und von diesem Moment, als Zachäus diese Entscheidungen getroffen hat, ist er Jesus nachgefolgt. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. Lift one hand and say, Heben wir die Hand und sagen wir Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. Thank you, Jesus. Danke, Jesus. Praise you, Wir Jesus. preisen dich, Jesus. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. So, my dear friends, salvation comes when we receive Christ into our lives. Also meine lieben Freunde, Erlösung kommt, das Heil kommt, wenn wir Jesus in unser Leben In aufnehmen. the Acts of the Apostles, chapter 16, we read about one man. In Apostelgeschichte Kapitel 16 lesen wir von einem Mann. So, it is, you may have read, or you can read it maybe later today when you reach home. Ihr könnt, Chapter 16, verse 25 onwards. also Kapitel 16 ab Vers 25. Ihr könnt es dann lesen, wenn ihr nach Hause kommt. And it was a time when Paul and Silas was imprisoned. Es war die Zeit, als Paulus und Silas gefangen waren. They were in the prison, Sie waren im Gefängnis. but singing hymns. Was muss ich tun, um gerettet zu werden? And Paul said, Und der believe Paulus in Jesus, Lord Jesus, and
you will be saved. Und Paulus antwortete ihm, glaube an Jesus den Herrn und du wirst gerettet werden, du und dein Haus. Believe in Jesus Christ and you will be saved. Glaube an Jesus und du wirst gerettet werden. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. My dear friends, believing is not merely believing that Jesus came into this world as a Savior and Lord. Not merely that. Also, meine Lieben, es bedeutet nicht nur an Jesus zu glauben, dass er in diese Welt gekommen ist, um uns zu retten, But it is to experience personally that Jesus has come to save me and my life and my family. sondern Glauben bedeutet, diese Erfahrung zu machen, dass Jesus gekommen ist, um mich zu retten und meine Familie. Pope Emeritus, our Pope Benedict XVI, in one of his general audience in 2006, Der emeritierte Papst Benedikt hat gesagt in einer seiner Generalaudienzen 2006, he told like this: sagte er, our knowledge of Jesus needs above all a first-hand experience. und unser Wissen an Jesus Christus, also wir brauchen zuerst einmal diese Gotteserfahrung, diese persönliche. It's one of the challenging message from the Pope. Das ist eine Grundbotschaft des heiligen emeritierten Papstes Benedikt. He's telling our knowledge of Jesus needs above all a first-hand experience. Also unsere Erkenntnis von Jesus braucht eine erste Hand-Erfahrung. And he's telling someone else's testimony is of course important. Und er sagt, es ist schon gut und wichtig, wenn andere Zeugnis ablegen. For normally the whole of the Christian life begins with a proclamation handed down to us by one or more witnesses. Denn normalerweise beginnt ja sozusagen unser Glaubens damit, dass jemand uns ein Zeugnis gibt. And the Pope is telling, however, we ourselves must then be personally involved in a close and deep relationship with Jesus. Aber er sagt dann eben auch, dass wir selbst diese Erfahrung in unserem Leben haben müssen, um eng mit Jesus verbunden zu sein. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. One day one man came to me and told me, Father, I am 45 years old and there is nobody in my life for me to love. Einmal kam ein Mann zu mir und er sagte, Vater, ich bin 45 Jahre alt und ich habe niemanden in meinem Leben, der mich liebt. I had 3 girlfriends, but all of them left me because of some reasons. Ich hatte 3 Freundinnen, aber alle 3 hatten mich verlassen aus gewissen Gründen. And nobody is there for me. Und es gibt niemanden, der für mich da ist. I feel very much desperate and very many times I feel like there is no meaning for my life. Und ich bin sehr verzweifelt deswegen und ich sehe oft keinen Sinn in meinem Leben. I was just praying for him Und ich habe für diesen Mann gebetet and then I told him, und ich, you right now do not turn to human beings for love. You turn to Jesus, establish a personal relationship with Jesus. und ich sagte ihm, du wende dich jetzt einmal ab sozusagen und suche nicht nach menschlicher Liebe und wende dich Jesus zu. Begegne ihm. Today, even when you are coming to the Lord, you are worried about the relationship with people. Und sogar heute, wenn du zum Herrn kommst, machst du dir nur Sorgen über menschliche Beziehungen. Worrying about the fact that you are not able to have a constant or a stable relationship with a girl or a woman. Du machst dir Sorgen, weil du nicht in der Lage bist, eine Beziehung mit einer Frau zu führen. I told him, make the relationship with Jesus a stable one, a constant one. Und ich sagte, schau, dass du eine stabile Beziehung mit Jesus Christus begründest. Hallelujah. Halleluja. My dear friends, we need to establish a personal relationship with Jesus, who is Lord and Savior. Wir müssen eine persönliche Beziehung zu Jesus Christus aufbauen, der unser Herr und Erlöser ist. So, according to the Bible, the word faith means not just merely believing in Jesus, but rather receiving Jesus into our lives.
Also gemäß der Heiligen Schrift bedeutet Glauben nicht nur an Jesus zu glauben, sondern ihn auch zu empfangen, einzulassen. Especially when Saint John is writing, Saint John is the one who is writing more about faith and belief. Der Johannes schreibt da auch mehr über Liebe und Glauben. So the Bible scholars will say the word faith that we find or belief that we find in the Gospel of Saint John means not merely believing certain facts, rather receiving Christ into our lives. Also die Definition des Glaubens bei Johannes ist nicht nur, dass wir irgendwelche Fakten zusammentragen, But to receive Jesus into our hearts. aber dass wir Jesus in unserem Herzen empfangen. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. Thank you, Jesus. Danke, Jesus. Praise you, Jesus. Wir preisen dich, Jesus. My dear friends, in order to receive Jesus, in order to believe in Him, in order to receive Jesus in our hearts, we need to open our hearts. Und um an Jesus glauben zu können, um ihn in unser Herz einzulassen, müssen wir unsere Herzen zuerst öffnen. Many times in the lives of many Christians and Catholics, what is happening is they pray, they ask the Lord to come, but they don't open the door of their hearts. Was passiert vielen Christen? Sie bitten zwar, dass Jesus in ihr Leben kommt, aber sie öffnen nicht die Tür ihres Herzens. Open the doors of your heart, invite Jesus into it and ask Him to sit as the Lord of your life. Öffnet die Türe eures Herzens, bittet Jesus hereinzukommen und Platz zu nehmen auf dem Thron eures Herzens. What is the meaning of the Lord? Word Lord. Was bedeutet das Wort Herr? Lord means honor. Herr bedeutet Eigentümer zu sein. We know landlord. Wir kennen also Landsherren, Gutbesitzer. Landlord means a person who is lord over a land. Also das bedeutet, ein Gutsbesitzer ist Herr über sein Land. So he is the owner of that land, the lord of the land. Er ist der Besitzer, der Eigentümer dieses Landes. When we receive Jesus as a Lord in our hearts, Wenn wir Jesus als Herrn in unser Herz einlassen, Jesus becomes our owner. dann wird Jesus unser Eigentümer. You are no more belonging to the world or the devil, Ihr gehört nicht mehr der Welt oder dem Teufel, but you belong to Jesus. sondern ihr gehört ab dann Jesus Christus. And all those who believe in Him, all those who belong to Him, He gives everything given to Him by the Father. Und alle, die an ihn glauben, alle, die zu ihm gehören, denen gibt er alles, was er vom Vater empfangen hat. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. Thank you, Jesus. Danke, Jesus. Praise you, Jesus. Preise dir, Jesus. Hallelujah. Halleluja. Letter of St. Paul to Romans chapter 10, verse 13. Im Römerbrief Kapitel 10, Vers 30. Everyone who calls on the name of the Lord shall be saved. 10:13. 10,13. Denn jeder, der den Namen des Herrn anruft, wird gerettet werden. All those who call upon the name of the Lord Jesus will be saved. Denn jeder, der den Namen des Herrn anruft, Jesus, wird gerettet werden. So what is to be done in order to be saved? Also was müssen wir tun, um gerettet zu werden? Call upon the name of the Lord. Den Namen des Herrn anrufen. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Halleluja. So, in order to be saved, in order to experience the salvation, Word of God is clearly telling we need to believe Jesus, receive Jesus in the heart and call upon His name. Also um gerettet zu werden, um diese Heilserfahrung zu machen, müssen wir Jesus anrufen, wir müssen seinen Namen anrufen und wir müssen ihn in unser Herz lassen. And one more word, we will just meditate, verse 9 also. Und wir werden auch noch Vers 9 lesen. If you, same word, 10, 9.
Romans chapter 10, Ja. verse 9. Denn wenn du mit deinem Mund bekennst, Jesus ist der Herr, und in deinem Herzen glaubst, Gott hat ihn von den Toten auferweckt, so wirst du gerettet werden. Hallelujah. Halleluja. So confess with your lips that Jesus is Lord Also bekennt mit eurem Mund, dass Jesus der Herr ist, and believe that God has raised Jesus Christ from the dead. und glaubt, dass Gott Jesus von den Toten auferweckt hat. Profess Jesus is Lord. Denn Jesus ist der Herr. Confess with your tongues. Bekennt es mit eurem Mund, Believe in your heart. glaubt es in eurem Herzen. Are you ready? Seid ihr bereit? Kindly stand up. Dann steht bitte auf. Let us close our eyes and lift up our hands. Schließen wir unsere Augen und heben wir unsere Hände. Extend our hands. Strecken wir unsere Hände aus. Extending hands is a sign of the opening of our hearts. Und die Hände auszustrecken ist ein Zeichen, dass wir jetzt unsere Herzen öffnen. It is an expression of the heart which is open for the Lord. Es ist ein Ausdruck dafür, dass das Herz für den Herrn offen ist. And Saint Paul is telling all those who call upon the name of the Lord will be saved. Und der heilige Paulus sagt, alle, die den Namen des Herrn anrufen, werden gerettet werden. So let us call upon the name of Jesus Also rufen wir jetzt den Namen Jesus an. loudly and from the depth of the heart. Laut und aus der Tiefe unseres Herzens. Praise him and thank him. Preist ihn und dankt ihm. Like Paul and Silas, they were singing hymns when they were imprisoned in Wie chains. Paulus und Silas die Lieder sangen und Hymnen, als sie inhaftiert waren im Gefängnis. And when they were singing hymns and praising the Lord, the chains unfastened and all the doors which were closed were opened. Und als sie Hymnen sangen und den Herrn priesen, sprangen die Fesseln von ihnen ab und die Tore öffneten sich. The foundation of the prison were shaken. Und die Grundfesten des Gefängnisses wurden erschüttert. Let us praise God. Lasst uns Gott preisen. Call upon his name. Ruft seinen Namen an. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Halleluja. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus, Jesus. Lord Jesus, Jesus, you are the Lord and Savior. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Lord, thank you, Lord, thank you, Lord. Praise you, Jesus, thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah.